la, ich bin ein Handwerksschlumpf. La, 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 la. Überraschung! Herzlichen Glückwunsch, Herr Herzlichen Glückwunsch zum Schlumpftag, Handy! Ja. Zur Feier deines Schlumpftages habe ich einen besonderen Schlumpfbeerkuchen gebacken. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Auf alle Fälle danke ich euch von Herzen. Torte, Euer! Vielleicht ein Spaß. Ich wünschte, wir könnten jeden Tag Schlumpftagspartys feiern. Hört zu! Warum auf die Geburtstage warten? Es gibt doch noch eine Menge andere Gelegenheiten, die man feiern kann. Wir müssten das nur planen. Ja, Azrael, bald werde ich im Schlumpfüberfluss leben. Diese kleinen, blauen Köstlichkeiten brauchen nur auf eine dieser Schlumpfschleudern zu treten und schon werden sie direkt in meine Hütte geschleudert. Sieht aus, als würde Azrael vom Abendessen baden. Mach deine Arbeit. Ach, Schande. Wie langweilig. Kann man sich in diesem Haus nicht mal amüsieren? Hey, das sieht nach Spaß aus. Eine Prise vom explosiven Nitrokraut unter jeder Falle lässt die Schlümpfe bis in den Himmel fliegen. Ach. Herr Jägergi, die Sache fing gerade an, etwas Spaß zu machen. Spaß? Spaß? Du hast mir zum letzten Mal etwas ruiniert. Hinaus aus meiner Hütte! Wow! Denk an deinen Blutdruck, Gagi! So, ich habe gerade mein neuestes und interessantestes Buch beendet. Das Bild der Welt nach Schlaubi Schlumpf. Kommt alle rein, ihr Schlümpfe. Wir feiern eine Party für Schlaubis neuestes Buch. Ein freundliches Entgegenkommen der Schlumpfpartyplaner. Eine Party für mich? Das ist ja eine schlumpfige Idee. Ich erinnere mich sogar, sie vorgeschlagen zu haben. Was ist denn das für eine Party? Wohl wegen des neuen Gedichts von Poeti. Nein, die fand schon heute Morgen statt. Tasset, weißt du, wofür diese Party ist? Lachender Lachs, das weißt du nicht mehr. Sie findet statt, um dein neues Kleid zu feiern. Oh, das hatte ich ganz vergessen. Jetzt ist endlich deine Hekorinus auf. Fami hat eine neue Tomatenpflanze und da haben wir noch eine ganz große Party vor. Ich hasse noch eine Party. Feg hier, hol das. Für diesen blöden, geschwätzigen Zauberer zu arbeiten hat sowieso keinen Spaß gemacht. Oh. Ich hab gerne Spaß. Großmaul möchte spielen. Ja. Hey, pass auf, wo du hintrittst, du klotziges Ungeheuer! Oh, entschuldige, Rotznase, aber Großmaul hat nie jemanden, der mit ihm spielen will. Komm zu meinem Haus, du Großmauls Freund, ja? Danke für das Angebot, aber wirklich nicht. Ich muss gehen. Nicht vergessen, Rotznase immer herzlich willkommen in Großmauls Haus. Ich bin froh, wenn dieser Tag endlich vorüber ist. Ach, ich auch. Diese Partys reichen mir. Ach ja, ohne diesen verkrachten Zauberer macht das Leben doch viel mehr Spaß. Jetzt habe ich genau das richtige Dach überm Kopf. Oh! Wohl eher auf meinem Kopf. Das klingt wie ein Specht oder Großmaul bekommt Besuch. Oh, Rotznase! Ich bin gekommen, um dein Angebot anzunehmen. Oh, gut, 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 gut. Jetzt hat Großmaul jemanden zum Spielen. Wenn der doch nur nicht so ungehobelt spielen würde. Backe, backe, Kuchen. Der Bäcker hat gerufen. Er findet eine Laus und du bist was. Das macht Spaß. Meine Begeisterung hält sich in Grenzen. Will Rotznase noch ein Spiel spielen? Rotznase will schlafen, du behämmerter Holzklotz. Warum nennst du Großmaul Klotz? Oh, das meine ich nicht so. Sag, was bedeutet Klotz denn überhaupt? Das heißt Freund. Klotz heißt Freund? Oh, wie schön. Großmaul und Rotznase sind die besten Klötze. Genau, die besten. Oh. Großmaul holt besonderen Wurzelschimmelpilz aus Wald. Bester Klotz verdient Festmahl. Oh, ich hab die Nase voll. Gegen diesen Dinosaurier ist Gargamel der reinste Scherzkeks. Jetzt ist die Gelegenheit, um hier zu verschwinden. Ich will meine alte Arbeit wieder haben.
Oh, bitte, Gagi, ich werde nie wieder hinter deinem Rücken lachen oder mich amüsieren. Ich werde nur arbeiten, arbeiten, arbeiten. Also einverstanden, du winselnder Einfallspinsel. Hör mit dem Gequengel auf und stell sofort die Leiter gegens Dach. Alles, was du sagst, Gagi. Oh, Jemini. Du wirst es nicht bereuen. Was hast du zu deiner Entschuldigung vorzubringen? Weißt du, ich muss eingenickt sein. Ich hatte eine anstrengende Nacht. Du, ich habe genug von dir. Oh. Ich will dich niemals wiedersehen. Niemals! Fami, Hefty, wollt ihr zu unserer besonderen Frühstücksparty kommen? Hä? Heute nicht, Ned. Ich helfe Fami, seine Ernte einzubringen. Großer Schlumpf, ich habe Schlumpfines Garten noch nie so vernachlässigt gesehen. Oh, Papa Schlumpf, das ist nur wegen der Schlumpflinge. Die haben so viele Partys veranstaltet, dass ich keine Zeit hatte, meine Blümchen zu pflegen. Partys? Für welche Gelegenheiten? Na, alles, was es gibt, Papa Schlumpf. Poetis neues Gedicht, Farmis neue Pflanzen. Die haben Partys für alles und nichts wird erledigt. Ich sollte mich mal mit den Schlumpflingen unterhalten. Also ihr seht, meine Schlumpflinge, wenn ihr jeden Tag eine Party veranstaltet, sind sie bald für niemanden etwas Besonderes mehr. Ihr diebischen Elstern, also deshalb hat kein Schlumpf mehr Lust, auf unsere Partys zu kommen? Vielleicht will kein Schlumpf aus dem Dorf mehr kommen. Aber wisst ihr was? Ich kenne einen Schlumpf, der nicht mehr bei uns im Dorf wohnt. Du meinst doch nicht. Schlumpf, hurra! Es ist Zeit zum Feiern! Oje, Tarzan, wir wollten doch deine Freunde nicht verscheuchen. Aber wir wollten doch bloß eine Party für euch veranstalten. Tarzan, warte! Es tut uns leid. Traurige Glühwürmchen, jetzt ist niemand mehr da, für den man eine Party geben kann. Kleine Schlumpfis! Warum seht ihr denn so traurig aus? Das wirst du auch, wenn du eine Party geben willst und kein Schlumpf kommt. Party? Großmaul liebt Partys. Tatsächlich? Aha, Großmaul gibt Fest für neuen Freund und Schlumpflinge können machen Party. Schlumpf, juhu, darauf kannst du wetten. Ach, bis Gargamel mich wieder in Gnaden aufnimmt, muss ich wohl oder übel zu diesem dusseligen Riesen. Entweder höre ich schon Stimmen oder das sind Schlümpfe. Keine Sorge, Großmaul. Das wird eine schlumpfige Party. Schlumpf, hurra! Wir versprechen dir, dein Freund wird sehr überrascht sein. Das denke ich auch. Rotznase! Überraschung, Freund! Warte, dieser Fettsack ist kein Freund von uns. Das war eine außerordentliche Überraschung, Großmaul. Ich bin wahrhaft gerührt von deiner Großzügigkeit. Hey, wollen Bester Klotz mit kleinen Schlumpflingen spielen gehen? Oh ja, wir wollen etwas spielen. Partyspiele. Sowas wie Versteckspielen. Oh, gut, gut, gut. Großmaul liebt Versteckspielen. Toll, dann mach die Augen zu und zähl bis zu einer Million und dann versuch uns zu finden. Eins, zwei, vier, neun. Mit dieser Geschenkpackung Schlümpfe wird alles wieder gut. Ich habe dir ausdrücklich verboten, je wieder einen Fuß in meine Hütte zu setzen und dabei bleibt's. Aber Gorgi, ich hab dir ein paar Schlümpfe mitgebracht. Schlümpfe? Habe ich etwas von Schlümpfen vernommen? Aber komm doch rein, mein lieber Junge, komm rein. Also, was haben wir denn hier? Bitte, Papi Gargamel, lass uns laufen. Wir geben auch für dich eine Party. Oh, danke für das Angebot, mein kleiner Leckerbissen. Aber ich werfe euch lieber in meinen Kochtopf. Hier drin könnt ihr gern bis zum Abendessen feiern. 98, 11.90, 1000, 200, 1 Million. Fertig oder nicht, ich komme. Ich komme. Donnerwetter, Rotznase versteckt sich gut. Ich höre meinen besten Klotz Rotznase. Jetzt gehe ich ihn finden. Ich weiß immer noch nicht, wie du sie gefangen hast, Rotznase. Ich liebe diesen tollpatschigen Großmaul. Fällt drauf rein, wenn man nur sagt, wir spielen Verstecken. Man ahnt ja nicht, wie blöde dieser Holzkopf-Großmaul ist. Aber Großmaul hat gedacht, du seist sein Freund. Freund? Wie könnte ich mit so einem fetten Trottel befreundet sein? Sieh jetzt nicht hin, du falscher 50er, aber dein bester Freund sucht nach dir. Großmaul!
Rotznase hat Großmaul reingelegt. Warte, ich kann dir alles erklären. Ja, Rotznase, fang sofort an, es zu erklären. Keine Erklärung mehr. Großmaul hat genug gehört. Nein, warte, bitte. So, jetzt. Warte, die schnapp ich mir. Rotznase, geh rein zu Großmaul. Ich will dein Klotz nicht mehr sein. Du, das ist alles deine Schuld. Jetzt wart mal, Gargi. Nenn mich nie wieder Gargi. Nein, Gargi, nein. Das finde ich ganz toll. Vielen Dank, dass du uns gerettet hast, Großmaul. Jetzt Großmaul weiß, wer echte Freunde sind. Schlumpflinge können jederzeit zu Großmaul zum Feiern kommen. Nein, wir warten, bis du Geburtstag hast. Das ist dann etwas Besonderes. Ich habe überall nach euch Schlumpflingen gesucht. Ich habe hier eine brandneue Trompete. Und ich habe mir gedacht, vielleicht...